Ein hübsches Lied, was er da. für ein Lied, das Sie vorhin Vor allen gesungen Dingen haben? sehr still, Gefällt es Ihnen? musikalisch Auf den gesehen. Treffen des Finger vom Fuselvereins bringt das die Bude zum Wackeln. Aber vielleicht ist es auch nur das Zittern. Soll ich es noch einmal singen? Ja. Sicher. Wenn ich lange genug warten würde, würde ihn sich jemand wünschen. Mhm. Oh, mit Musik diesmal. You say you've lost your self-respect, but you should care. It's not too late to redirect and start to care. Don't despise the good and pure. Time to rise up from the sewer. Wash off all that foul manure. Show the world you care. You should care. You should care. What people think of you. Of goals that you could name, reclaiming your good name is what you ought to do. Dienstag, 25. August 1931. Wir sind Sonny Crockett. Nein, eigentlich Marty McFly, aber wir sind hier in geheimer Mission unterwegs. Wir haben uns als Gangster verkleidet. Wir müssen Zugang zu der Bar finden. Das Problem ist, ich kann die Bar nicht finden. Aber zuallererst... Und... Guten Tag, ihr Leid. Wir spielen weiter. Zurück in die Zukunft. Ich lege meine Finger auf WASD. Ja, die muss ich suchen. Ich bin kein Tastaturspieler. Außerdem ist die Tastatur kacke. Und wir müssen jetzt die Bar finden. Ich probiere es mal in der Absteige. Doc meinte, er sei dann hier, wenn er den DeLorean versteckt hat. Okay, also ist er noch nicht hier. Mann, Steuerung wieder. Also hier war mal die Bar. Oder wie? Okay. Irgendwie komme ich hier nicht weiter. Dann muss ich wohl hier hin. Guck mal, ich frage mal. Mrs. Strickland, Seelennotrettungsdienst. Entschuldigen Sie Ach so. mich, Sir. Aus Ihrer Kleidung und Ihrer allgemeinen Zwielichtigkeit kann ich entnehmen, dass Sie wohl auf dem Weg zu Tennants Bar sind, richtig? Listen to your mothers, stay sober. Join today. Ja. Nein. Ja. Ja, Ja. kennen Sie den Weg? Geradeaus. Immer geradeaus. Der letzte Laden vor dem Inferno. Letzte Laden vor dem Inferno. Leider habe Sehr ich nicht die schön. Macht, Sie aufzuhalten. Aber ich bitte Sie, noch einen Augenblick zu bleiben und sich mein Lied anzuhören. Bitte, lieber Singt sie auch noch? Tinker, lass Was? doch deine Flasche stehen. Dein Ja. dich so kalt. Was denn in das? Gottes Namen? Tut mir leid, Miss Strickland. Nur ein Prototyp, der für einen Moment nicht richtig funktioniert hat. Mr. Brown, warum ist ein Hund in diesem Fahrzeug? Warum? Ist das die Zum Wohle Zeitmaschine? der Menschheit natürlich. Hallo, Sonny. Sonny? Äh. Mr. Crockett, was soll diese Aufmachung? Hä? Ach so! Ich habe ja ein Schnurrbart an. Deshalb erkennt die mich nicht. Mann, das ist die beste Verkleidung überhaupt, hey. Das ist mein neuer Look. Das ist nur mein neuer Look. Ich will beweisen, dass man sich wie ein Gangster kleiden kann, ohne ein Gangster zu sein. Voll die Hasenzähnchen Ich jetzt. brauche unbedingt ein exklusives Interview. Doch jetzt muss ich ein paar Seelen retten. Und du musst einen Blick auf mein neuestes Experiment werfen. Du bist nicht sauer wegen des Raketenbohrers? Schwamm drüber. Ich bin zu größeren Dingen übergegangen. Komm bei Gelegenheit am Pavillon vorbei. Ich bereite alles vor. Du glaubst nicht, was Eini und ich alles geplant haben. Ein Pavillon? Berühmte letzte Worte. Na gut, wo war jetzt diese Bar? Was sind sie denn alle hin? Ah, das ist der Pavillon. Also Steuerungskonsole. Okay. Sonny, gerade rechtzeitig. Hier, halt das. Danke, dass du auf Einstein aufgepasst hast. Danke, dass du auf Einstein aufgepasst hast, als Stimmt, ich den haben wir weg vergessen. war. Es war mir ein Vergnügen. Er war eine sehr bereitwillige Testperson. Beinahe, als hätte er schon Jahre mit mir zusammengearbeitet. Eher Jahrzehnte. So, wie ist es dir Wie ergangen? ist es dir ergangen, Emmett? Ich habe dich seit Monaten nicht gesehen. Großartig. Und alles nur dank dir. Wirklich? Ja, der Streit mit meinem Vater während unseres Raketenbohrer-Experiments hat mir endlich den Anstoß gegeben, beim Gericht zu kündigen. Jetzt kann ich mein Leben der Wissenschaft widmen.
Okay, und was machst du da? Was hat es mit dem kleinen Auto und der Ausrüstung auf sich? Einstein und ich machen ein paar Experimente mit diesem maßstabsgetreuen Modell, um bis zur Hill Valley Expo in einigen Monaten die letzten Fehler zu beheben. Ein ferngesteuertes Auto? Maßstabsgetreues Modell? Nein, eigentlich doch, aber es wird viel mehr sein als das. Die Welt wird darüber staunen. Mhm. Aha, ich hab's. Was? Ich zeig es dir. Mhm. Bist du startklar, Einstein? Wuff. Cool, Cabrio. Sieh her! Nicht zu mir, zum Auto! Zum Auto! Wenn du 37 Kilometer pro Stunde erreicht, wirst du deinen Augen nicht trauen. Wie viel? 37? Okay. Das ist schon recht cool irgendwie, Einstein, ja? nein, bring da raus. Keine Panik, ich habe irgendwo einen todsicheren Auswurfmechanismus. Siehst du? Kein Grund zur Sorge. Sicher? Bin mir überhaupt nicht sicher hier. Das sieht nicht sicher. Sicher sieht das nicht. Ist der überhaupt noch drin? Uff. Mal sehen, ob ich etwas Hilfreiches finde. Okay, coole Sache. Jemanden. Okay, also, ich muss immer noch zur Bar. Noch ein bisschen Keine Sorge, Emmett. Ich bin mir sicher, du kriegst es noch hin. Darum mache ich mir keine Sorgen. Einstein ist das größere Problem. Ach so, jetzt haben wir einen Hund auf dem Dach. Was ist mit dir und Edna? Was läuft zwischen dir und Edna? Vor ein paar Monaten hätte ich schwören können, dass sie dir schöne Augen macht. Das war bevor mein Vater ihren Finger vom Fuselverband rausgeworfen hat. Jetzt lässt sie keine Gelegenheit aus, über mich und meine Arbeit herzuziehen. Das ist wirklich nervig. Erzähl mir von Weißt Trixie. du etwas über Trixie Trotter? Und der Singvogel aus den Sierras? Die Nachtigall des Nordens? Das Flittchen der Foothills? Nie von Jetzt ihr aber. gehört. Was? Und ich bin auch nie in Tennants Bar geschlichen, um ihr zuzuhören. Ah, okay. Sehr gut, dann erzähl mir mal von Weißt du Parker. etwas über Officer Danny Parker? Pa sagt, er ist ein guter Kopf, wenn er nicht trinkt. Gut. Natürlich, er trinkt in letzter Zeit scheinbar ständig. So, also, was ist Was ist mit schiefgegangen? deinem Raketenauto schiefgelaufen? Ich bin mir nicht sicher. Sobald wir Einstein darunter geholt haben, suche ich es. Kannst du nicht ins Gerichtsgebäude rein? Also zuallererst muss man mal Einstein retten, ne? Wenn ich meinen Job als Beamter noch hätte, sicher. Aber in letzter Zeit sind viele Beweismittel verschwunden, also haben sie die Schlösser ausgetauscht. Nun ist es sicherer als der Geldbeutel meines Dads. Dann finde dein Warum Raketenauto. gehst du nicht dein Auto suchen? Und lassen Eini auf dem Dach sitzen? Niemals. Und lassen Hunde Eini sind auf viel dem Dach wichtiger als so ein sitzen? blödes Raketenauto. Besonders eins, das nicht funktioniert. Okay, dann haben wir jetzt alles durch. Dann würde ich sagen, wir Ich geh dann gucken. mal. Genau, wir gehen dann Vielleicht mal. finde ich Hilfe. Tu das. Ich würde. Ich bleibe hier und überlege mir, wie ich Eini runterbekomme. Genau. Er überlegt sich, wie man sich. Ja, komm, hier, da oben. Da sitzt. Nicht sitzt, aber da ist. So. Das ist nämlich Doc. Dann müssen wir mit dem labern. Man kann jetzt reingehen. Hey Doc, wie ist das Zimmer? Ein bisschen sauberer, als man es von so einer Absteige mitten in der Depression erwarten würde. Wie laufen die Ermittlungen? Du bist im Park. Wieso wusste ich nicht, dass ich heute Abend Ihrem jüngeren Ich begegnen würde? Weil ich mich nicht erinnere, heute hier gewesen zu sein. Offensichtlich hat ein Treffen mit meinem jüngeren Ich vor 2 Monaten meine persönliche Zeitachse etwas verschoben. Ich konnte nie öffentliche Experimente durchführen, so wie er. Aber das macht nichts, solange ich mir Frankenstein ansehe. Frankenstein? Ja, gerade experimentiert mein jüngeres Ich Der da Film. unten mit Raketenantriebssystemen herum, Ja, ist die er richtig. dann auf der Expo demonstrieren kann. Der Anfang Ja, deiner das ist Karriere richtig. als Wissenschaftler. Genau, jetzt sind die Raketen eine fürchterliche Sorry, Idee. Freundin Und ich schreibt. werde bald herausfinden, dass sie nie Na. funktionieren. In ein paar Stunden gehe ich also in das Kino und sehe mir Frankenstein an, um den Kopf frei zu bekommen. Ich habe die Eintrittskarte von diesem Film schon über 70 Jahre in meinem Geldbeutel hier. Wieso? Weil ich während dieses Films die Eingebung für meinen Durchbruch bei der Expo haben werde. Das hat doch nichts mit der Wiederbelebung von Toten zu tun, oder? Natürlich nicht. Erinnerst du dich an die Szene in der Colin Clive mit dem Messer? Egal, ist nicht wichtig. Wichtig ist, dass ich mir diesen Film ansehe. Okay, kannst du aufhören, so fies zu gucken? Danke.
Wo ist der Wo DeLorean? hast du den DeLorean geparkt? Ich habe ihn auf dem DeSoto-Grundstück sicher versteckt. Heutzutage kauft doch sowieso niemand Autos. Wegen dem Brandstifter in der Bar. Wer hat eigentlich Tennants Flüsterstube abgefackelt? Ich weiß es immer noch nicht. Ich würde das gerne noch herausfinden. Mhm. Warum Sie haben mir nie 1931? gesagt, warum genau Sie ins Jahr 1931 zurückreisen wollten. Das ist meine Sache. Wenn es vorbei ist, erzähle ich dir alles. Wie? Daran werde ich Sie auf jeden Fall erinnern. Ja, aber definitiv. Wegen Kit Tannen. So, was ist mit Warum dem? sind Also die warum? Tennants Ja, eigentlich genau. immer solche Idioten? Ja, gute Das ist Frage. schwer zu sagen. Vielleicht böse Neandertaler-Gene in ihrer DNS. Ja, die Neandertaler-Gele sind stark in ihnen. So, jetzt Trixie. Ich bin bei Trixie noch nicht wirklich weitergekommen. Dann komm wieder her und fang an. Wenn sie Kit heute Abend nicht verpfeift, wird er vielleicht nie verhaftet. Mhm. Emmett hatte kein Glück damit, Einstein vom Gerichtsgebäude zu holen. Das überrascht mich nicht. Eine ist ein schlauer Hund, aber er hat Höhenangst. Was kann man da tun? Ich hab's. Was? Lenk einfach mein jüngeres Ich ab und ich übernehme den Rest. Okay, schauen Können Sie sich das erklären? mal an. Ich bin verwirrt. Alles ganz einfach. In der eigentlichen Zeitachse, der Zeitachse A, wurde der Brandstifter der Flüsterstube nie geschnappt. Und zu einem Mysterium von Hill Valley. Okay. Als ich nach 1931 zurückkehrte, habe ich die Zeitachse B erschaffen, in der ich für den Brandstifter gehalten und folglich von Kit Tannans Schlägern getötet wurde. Okay, soweit so Einstein kam gut, mit ja. mir und war dann irgendwie im DeLorean, als der Notmechanismus auslöste und ihn nach 1986 Hier geschickt. komme ich ins Spiel. Genau, das ist der Anfang Du von bist der am ersten 14. Episode. Juni 1931 zurückgereist und hast Zeitachse C erschaffen. Eine Welt, in der Carl Sagan nicht von Kit Tannen ausgelöscht wurde. Arthur McFly jedoch eine Vorladung bekam. Und von Kit Tennants Männern niedergeschossen wurde. Ja, also bist du 6 Stunden in der Zeit zurückgereist, hast Zeitachse D erschaffen, das Leben deines Großvaters gerettet, aber Kit Tannen irgendwie vor seiner Verhaftung bewahrt. Was erklärt, warum die Tennants so mächtig waren, als wir ins Jahr 1986 zurückkehrten. Also sind wir jetzt Ja. zurück im August 1931 und erschaffen Zeitachse E, in der wir hoffentlich Tannen ins Gefängnis stecken, wo er hingehört. Verstanden? Klar. Gut. Eine Frage. Was? Können Sie das erklären? Ich bin verwirrt. Okay, nee, ist alles schon in Ordnung soweit. Wer es bis hier nicht verstanden hat, kann sich ja die ersten 5 Folgen nochmal angucken. Nee, also, ja. Gut. Weiter geht's. Versuchen Sie nicht aufzufallen, Doc. Ich bin bald zurück. Ich Genau. behalte deinen Großvater im Auge. Gut. Also, ich würde mal sagen, was ist denn das da mit dem Auto? Da war ich, glaube ich, noch nie. Auto? Jetzt schon am Theater? Komm, ich klicke mal Klasse. drauf. Frankenstein. Okay, also da muss er unbedingt reingehen, aber jetzt noch nicht. So. Wo ist er denn? Wo ist denn der junge Emmett? Bin ich aber verwirrt hier. Okay. Hey, Edna. Mr. Crockett, was kann ich für Sie tun? Was machen Sie Was hier? machen Sie denn hier Das ist eine mitten gute in der Frage, Nacht? ne? Ich bewahre die Leute vor Alkohol, Lastern und Schweinereien. Und ich bin auf der Suche nach heißen Stories. Man glaubt nicht, was es hier immer für Neuigkeiten gibt. Nun, ein hübsches Lied, was er war das für da. ein Lied, das Sie vorhin Vor allen gesungen Dingen haben? sehr still, Gefällt es Ihnen? musikalisch Auf den gesehen. Treffen des Finger vom Fuselvereins bringt das die Bude zum Wackeln. Aber vielleicht ist es auch nur das Zittern. Soll ich es noch einmal singen? Ja. Sicher. Wenn ich lange genug warten würde, würde ihn sich jemand wünschen. Mhm. Oh, mit Musik diesmal. You say you've lost your self-respect, but you should care. It's not too late to redirect and start to care. Don't despise the good and pure. Time to rise up from the sewer. Wash off all that foul manure. Show the world you care. You should care. You should care. What people think of you. Of goals that you could name, reclaiming your good name is what you ought to do. You should care, you should care. If your reputation is in disrepair, it's not going to hurt you to reclaim your virtue, for you should care.
Sehr schön. Finden Sie wirklich? Ja, es ist ein richtiger Ohrwurm. Ehrlich, man braucht einen Aufhänger, wenn man Herzen gewinnen will. Ui. Das war ja was. Nun, wenigstens hat sie Spaß beim Singen. So, auf keinen Fall, Memo an mich selbst, auf keinen Fall hübsches Lied anklicken. Wegen ihnen und den Hunden. Was haben Sie eigentlich gegen Hunde? Sie stinken, haben keine Manieren, können sich nicht um sich selber kümmern und sind ehrlich gesagt nicht sehr schlau. Wenn ich was Das zu stimmt sagen alles. hätte, dürften Hunde nicht in die Öffentlichkeit. Das ist hart. Das Die Welt ist ist, ungerecht, Mr. das Crockett. ist eine schlaue Frau. Hört auf die. Sie hat in allem recht, was sie sagt. Bezüglich Hunde. Okay, wegen dem Brandstifter der Was ist Bar. eigentlich aus dem Brandstifter geworden? Ich wollte Ihnen gerade dieselbe Frage stellen. Ja, weiß Mir. es, sie Halten weiß Sie mich also nicht auch zum nicht. Narren. Ich habe vielleicht keinen journalistisch gültigen Beweis, aber ich hörte, dass Sie bei der spektakulären Flucht von Carl Sagan vor den Behörden die Finger im Spiel hatten. Was? Ich? Okay, dann schnell das Thema wechseln. Sagan ist unschuldig, Sie das nicht, ist dass nicht Sagan Thema unschuldig gewechselt, war? aber egal. Anfangs schon, aber nach seiner Flucht brannten noch 2 weitere Bars. In Colfax und Georgetown. Das ist nur ein Zufall. Zufall? Oder ist unser Freund Carl vielleicht sogar ein Serientäter? Ich bin mir sicher, dass Sagan unschuldig Ich bin ist. mir ziemlich sicher, dass Sagan diese Brände nicht gelegt hat. Wir werden sehen. Einer der Gründe, warum ich mich immer so nah bei Tennants neuer Bar aufhalte, ist, dass ich den Brandstifter auf frischer Tat ertappen will. Eine super Story für meine Kolumne. So, der hat also doch eine neue Bar. Wieso sagt sie mir nicht, wo die neue Bar ist? So, egal. Erzählen Sie mir von Sie Trixie. wissen nicht zufällig etwas über Trixie Achso, die ist in der Trotter, Suppenküche, die, Kit oder? Tennants neueste Eroberung? Sie gibt an, eine Barsängerin aus Seattle zu sein. Aber meinen Quellen in Washington ist sie unbekannt. Mal ganz ehrlich, Trixie Trotter? Was ist denn das für ein Name? Was ist mit Ihnen und Emmett? Was ist mit Ihnen und Emmett? Das letzte Mal, als ich Sie gesehen habe, schienen Sie an ihm interessiert. Das war bevor ich viel zu spät erkannt habe, dass die Einladung an den Finger vom Fuselverband ein Vorwand war, um fässerweise Fusel in dieses sogenannte Labor zu bekommen. Das tut mir leid. Oh nee. Jetzt bringt er mich durch seine Hat denn bloße das Anwesenheit gemacht? dazu, seine philosophischen und intellektuellen Grundgerüste mit allen sprachlichen Mitteln anzugreifen. Sie gehen also nicht miteinander aus. Wir? Der bloße Gedanke an ein romantisches Verhältnis mit diesem Technikanarchisten ist schon absurd. Gut. Ja, richtig. Er hat nämlich eine Frau aus dem Wilden Westen. So. Erzählen Sie mir von dem Wissen Polizisten. Sie etwas über Officer Danny Parker? Parker? Nur noch eine verlorene Seele, verloren an Alkohol und Verzweiflung. Ich bat ihn, mir seine immer so Geschichte guckt, für so. meine Kolumne zu erzählen, sozusagen als abschreckendes Beispiel. Aber er will einfach nie. So. Was Sorry, hat ich Kit bin wieder Tennant am in den letzten Gähnen. 2 Monaten so gemacht? Hast du es nicht gehört? Es stand alles in der Zeitung. Ich war auf Reisen. Ja. Die Behörden wollten Tannen wegen Steuerhinterziehung verhaften. Sieht aus, als hätten sie seine Bücher von seinem Buchhalter bekommen. Ja, davon habe ich schon etwas gehört. Okay. Der Buchhalter ist natürlich verschwunden, aber die Behörden sind immer noch an dem Fall dran. Sie haben ja noch die Bücher, oder? Richtig. Falsch. Am Tag vor der Verhandlung verschwanden die Bücher direkt aus der Asservatenkammer des Gerichts. Nein. Es wurden viele Oh. Beschuldigungen laut. Aber mal ehrlich, die Stadt ist so korrupt, dass es jeder hätte sein können. Gerichtsdiener, Polizisten, Hausmeister. Da fällt mir halt hier Parker ein. Wo ja gesagt wurde, der trinkt gerne. Und der hätte natürlich einen Vorteil davon, wenn es hier eine Bar geben würde, wo man was trinken könnte. Also so, ich notiere den mal auf meinem unsichtbaren Notizblock als eventuell verdächtig. Also, Kit wurde Läuft freigesprochen. Kit jetzt frei herum? Frei, unschuldig und lacht sich in seiner neuen Bar ins Fäustchen. Die Behörden wollen ihn anklagen, aber ohne die Bücher haben sie nichts in der Hand. Haben sie schon eine neue Story? heute Nacht? Nur das Übliche. Bürgermeister Thomas wollte sich aus der Bar schleichen. Frankie Needles setzte seinen Wagen gegen einen Hydranten. Nichts für die Titelseite. Ich hab Hey, da was für Sie. Ich hätte da eine heiße Spur. Oh, Ja, aber was? Was denn?
weiß es ja selbst nicht. Tennant verhaftet? Nee. Möchte gern Erfinder lässt Hund auf Gerichtsdach stranden, das wäre lustig. Arthur McFly kehrt zurück. Carl Sagan in der Stadt gesichtet. Also, ich probiere es mal mit dem Hund, weil das ist das Einzige, wo ich mir ziemlich sicher bin, dass es nicht mehr Schaden anrichtet, als es nützt. Hund von jungem Wissenschaftler auf Gerichtsdach gestrandet. Was? Sehen Sie dort. Oh mein Gott. Mr. Brown? Bitte, Miss Strickland, jetzt nicht. Können Sie nicht sehen, dass ich mich gerade in einer prekären Situation befinde? Mein Testlauf... Testlauf? Gefahr für die Öffentlichkeit nenne ich das. So will dann zum bin mir Thema sicher, die Redaktion sieht weniger das auch Schaden anrichtet als die Die anderen. wissenschaftliche Unternehmung stellt eindeutig eine Gefahr für die Öffentlichkeit Wissen Sie, dar. was eindeutig eine Gefahr für die Öffentlichkeit darstellt? Ihr Gesang. Kein Grund, persönlich zu werden, Mr. Brown. echt? Glauben Hey. Sie mir, ich habe nicht vor, persönlich mit Ihnen zu werden. Da bin ich aber erleichtert. Fliegende Autos. Von all den lächerlichen kindischen Sie machen sich Anwandlungen. lustig, aber stellen Sie sich eine Welt vor, in der Geil. Staus und Unfälle der Vergangenheit angehören. Hätte Ihnen vielleicht zugehört, Schön. wenn Ihre Jungfernfahrt nicht mit einer Bruchlandung und einem Hund auf dem Dach geendet hätte. Ich bin ja schon dabei, ihn runterzuholen. Eini, wie bist du da runtergekommen? Kluger Hund. Tja, das Schicksal ist Ihnen heute wohlgesonnen, aber ich warne Sie, seien Sie in Zukunft vorsichtiger. Nun, wie bekommen wir das Raketenauto jetzt wieder runter? Okay, erstmal zu Einstein gehen, ihn mal schön streicheln, ne? Ich meine, es ist zwar nur ein Hund, aber trotzdem, Hey, Kleiner, wie das ist geht's? ein guter Junge. Braver Hund. Genau. So. Weiter geht's, genau. Gucken uns mal um. Ich würde gern zu Emmett, wenn ich ihn finde. Oh, ich gehe mal in die Steuerungskonsole. Meinst du, ob ich da was machen kann? Test, Test. 1, 2, 3, 4. Check. Hey, spiel nicht an meinen Geräten rum. Entschuldigung. Mhm. So. Ich will noch ein bisschen mit Mr. Strickland reden. Edna. Was? Nein. Hey, ich hätte da eine heiße Spur. Oh? Was denn? Carl Sagan in der Stadt gesichtet. Tennant verhaftet. Das kann ich ihr nicht sagen. Er könnte Probleme bekommen. Ja, siehste, dachte ich mir doch. Also hier, lass mal Bis mal bald. die gute Kämpfen Frau. Sie weiter für das Gute. Mach ich. So. Wo genau ist jetzt aber Emmett? Er stand doch hier irgendwo. Ja, ich gehe mal zurück, weil der gerade oben am Fenster stand. Falsche Taste hier. So. Der stand gerade oben am Fenster. Doc Brown, also der junge Doc Brown nenne ich Emmett und den alten Doc Brown nenne ich Doc. Hey Doc, So. ich könnte etwas Hilfe gebrauchen. Wo liegt das Problem? Schauen Sie sich das mal an. Diese Zeitreiserei verwirrt mich noch ein bisschen. Mach dir keine Sorgen um diese Zeitachse. Konzentrier dich auf Miss Trotter und Officer Parker. Okay, ja, wegen Trixie. Ich bin bei Trixie noch nicht wirklich weitergekommen. Dann komm wieder her und fang an. Hm. Wenn sie Kid heute Abend nicht verpfeift, wird er vielleicht nie verhaftet. Okay, also wir müssen... Ja, ich glaube, hier kommen wir nicht Versuchen weiter. Sie nicht aufzufallen, Doc. Ich bin bald Wir zurück. müssen Ich behalte die Bar deinen Großvater finden. im Auge. Und oder Trixie und oder, also nicht und oder, sondern wir müssen auch Trixie finden und wir müssen einen Officer finden. Das Problem ist, dass man halt hier nirgends was O'Malley großartig... und Söhne. Super. Was großartig Keine machen Zeit können. zum Haare schneiden. Ja, natürlich Selbst wenn nicht. er öffnet wäre. Außerdem schneiden die nur wieder zu viel ab. Ja. So. Also hier ist der Park. Muss ich durch... Ich renn mal durch den Park durch ans Gerichtsgebäude. Ungefähr so. Das ist aber auch hier die Steuerung hier, Leute. Ich sag's euch, das ist nicht so einfach. Ja, das ist natürlich zu. Ist heute schon geschlossen. Ja, mach Sachen. Hätte ich gar nicht gedacht. Ich würde gern oben hingucken, weißt du? Da geht's auch nicht weiter. Ja, was soll ich denn hier machen? Vielleicht nochmal ins Kino rennen, da oben? Na, warte mal, das geht so nicht. Da ins Theater. Klasse. Frankenstein. Was habe ich denn noch im Inventar drin? Ah ja, eine Knarre. Chloroform?
dieses komische Notizzettel und eine Knarre. Also eigentlich ein Feuerzeug ist. Komm, ich mach mal. Aus Dank für deine treuen Dienste. J.J. Valenti. Weißt du, ein Feuerzeug in Form einer Waffe ist keine sehr gute Idee. Ja. Ist keine sehr gute Idee, sagt er. Ich hab keine Ahnung, wo jetzt hier der junge Emmett... Komm, wir machen mal Hinweise hier. Warum nicht durch die Tür? Weil ich nicht weiß, wo die Tür ist. Beziehungsweise, es ist eigentlich die Suppenküche, aber ich komme ja nicht hin. Brauche einen neuen Hinweis. In der Gasse hinter der Suppenküche. Wie komme ich da hin? Gibt keinen Hinweis. Junge, ich weiß, wo die Suppenküche, die war immer da unten, aber da komme ich nicht mehr hin. Glaube ich. Außerdem hänge ich hier fest. Oh, diese Steuerung, hey. Tür des Schreibwarenladens. Gehen wir da hin. Alter. Ja, wenn ich nach oben drücke, geht's nicht. Ne? Ich muss hier entlang laufen. Jetzt kann ich nach oben drücken. Es ist Wahnsinn. Ja, aber da war doch eben noch... Sorry, ich habe mich hier verlaufen. Jetzt nach rechts drücken kann ich jetzt nicht. Ich muss jetzt nach unten an der Lampe vorbei und dann darüber. Weil das halt so ist. Gibt's denn hier niemanden, der mir sagen kann, wie ich an die Suppenküche komme? Normalerweise müsste die hier unten sein, aber ich komme da nirgends hin. Okay, ich muss wohl da rüber gehen und dann da ins Eck. Da oben ist auch Emmett. Emmett, Keine Zeit zum Reden. Ich muss ein Raketenauto zurückholen. Emmett, kommen Sie da runter, bevor Sie sich noch wehtun. Mich verletze? Ha, Sie sind überängstlich, Miss Strickland. Genau. So. Komm her, ich steuere jetzt mit der Maus. Das geht wahrscheinlich deutlich besser, genau. So, also hier, guck hier. Ah ja, das Matches, Wer oder? schickt dich? Nee. Dichter Nebel. Was hast du für mich mit? Mittagessen. Wie ist das Codewort? Wortklauberei mag ich überhaupt nicht. Okay, verstanden. Also, ich erkläre kurz, was das Problem hier ist. Also nicht das Problem, was das Rätsel hier ist. Pass auf. Wir haben hier noch diesen Zettel. Den wir uns nicht angucken können. Also, jedes Mal die Silbe, mit der die Frage endet, da muss die Antwort mit anfangen oder so irgendwie. Dann gehen wir mal... Kann ich mich hier irgendwie umgucken? Plakate. Naja. Hoover 28. Ein Huhn in jedem Topf und ein Auto in jeder Garage. Wie macht sich das, Herbie? Mhm. Na gut. Also, Tür. Wer starb und machte dich zum Boss? Hieronymus Bosch. Hieronymus Bosch? Zieleinewürstchen. Das hat irgendwie nicht so gut geklappt. Meinst du, ob ich jetzt hingehen kann, das da dran halten kann? Und dann nochmal Ob klopfen? das so eine Art Codewort-Spickzettel ist? Ja, ist Ich es. behalte das lieber bei mir. Gut, ist es, aber... Wer hat gesagt, das wäre hier? Ach so! Hieronymus Bosch. Hieronymus Bosch? Was wirst du tun, wenn ich dich wegschicke? Wegschicke. Sekunde, ich überlege. Sekunde, ich überlege. Das ist gar nicht so einfach hier. Oh, Abfalltonnen. Cool, da muss man natürlich anklicken. Hä? Ja, also, ich höre jetzt dann nochmal zu. Wer erzählte dir von diesem Ort? Orthopäden aus dieser Gegend. Was ist die eigentliche Idee? Idee. Desaster zu verhindern. Ah, beruhig dich, mein Lieber. Warum ruhst du dich nicht einen Moment draußen aus? Ausgeschlafen bin ich heute wirklich nicht. Vorsicht, da ist eine Katze. Sorry, ich habe hier gerade die Katze vor mir rumlaufen, aber eine. Und die legt sich gerne auf Tastaturen drauf. Und das ist ein bisschen gefährlich. Gell, Mädchen? Wer hat gesagt, das wäre hier? Ja. Hieronymus Bosch. Hieronymus Bosch? Was wirst du tun, wenn ich dich wegschicke? Tunlichst verschwinden. Wenn ich dich wegschicke. Das,
wegschicke. Tunlichst verschwinden? Ja, sorry, aber was soll ich denn hier machen, wenn der wegschicken sagt? Dann muss man doch was mit weg oder mit schicken oder sowas. Aber es ist doch Kacke. Warte. Na! Ob das Mann, so ich eine will Art das lesen. Spickzettel ist? Ich behalte das lieber bei mir. Ja. Das ist hier. Kann ich das nur so? I. Below. Low. Und in und in. Ja, das habe ich schon verstanden. Das ist schon richtig, aber. Das ergibt keinen Sinn, was er da labert. Wer hat gesagt, Ja, das wäre Hieronymus die- Busch. Hieronymus Bosch? Was wirst du morgen tun? Tunlichst verschwinden. Tunlichst verschwinden? Wo wohnst du denn? In Denver. Denver. Willkommen bei L-Kid. Ich habe gerade gesehen, ich hätte noch eins nach unten gehen können. Oh shit. Ob die mich wohl noch erkennen? Alles super hier. Aber hübsch ist es hier. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es ist mir ein Vergnügen, Ihnen wieder einmal die heißeste Nummer auf dieser Seite der Rockies zu präsentieren. Und wenn ich sage ein Vergnügen, dann wissen Sie schon, was ich meine, oder? Ein Ja. großes, L-Kid-mäßiges Willkommen für die eine, die einzige Trixie Trotter. Der kann auch noch Klavier spielen. Say I'm crazy, got no sense, but I don't care. They may or may not mean offense, but I don't care. Aus dem Weg, Kleiner. Ich muss meine Sorgen ertränken. My own superintendent, my star is on the ascendant. That's why I don't care. I don't care. I don't care what people think of me. Okay. I'm happy, go lucky, and say I am plucky, so jolly, yeah. Ich weiß gar nicht, wo ich hier anfangen soll. In der Nische? Kid Tennen? Also, er hat mich wohl nicht erkannt. Zu Trixie muss ich natürlich. Ich würde mal sagen, da steht auch noch Dane. Das überlege ich mir, überlebe ich hoffentlich morgen, wie ich hier weitermache. Wahrscheinlich werde ich zuerst mal mit Trixie reden. Aber erst morgen, ihr Leute. Bis dann. Knopf drücken. Tschö. Tschö.